Der Start ist freigegeben zum 7. Rennen. Alfred Eberl Geburtstagsrennen. Die 10 Gespanne jetzt im Stadionbogen beim Anfahren zu 1760 Meter Startmarke. Das knapper Favorit tritt Pferd um 8 Quick Photo an. Noch ungefähr 100 Meter bis zum Start. Teilnehmer ab. Nach dem Start übernimmt auch Quick Photo sofort das Kommando. Ihnen liegt Homia, dahinter sieht man Profiler SL. Und an der Innenkante Silvano vor Latin Lover. Quick Photo Mitte des ersten Messebogens an der Spitze des Feldes. Außen rückt Latin Lover auf. Quick Photo zu Beginn der Tribünengeraden an der Spitze des Feldes vor Homer. Außen kommt nun Mike Bay, dahinter liegt Latin Lover vor In Speed We Trust und dahinter dann Profiler SL. Quick Photo also weiterhin an der Spitze des Feldes. Außen ist Mike Bain und zweites Pferd. Ihnen folgt Homer, dann Latin Lover in vierter Position vor In Speed We Trust. Dann sieht man Profiler SL, weiters Apollo Car vor Vicky, dann Silvano und innen am Ende des Pulks You Win Again. In einer durchaus flotten Partie befindet sich das Feld nun zu Beginn der letzten Stallgeraden. Wird weiterhin angeführt von Quick Photo. Außen Mike Bay. Innen unverändert Homia mit Latin Lover. Dann folgt Profiler SL vor In Speed We Trust, Apollo Car, Vicky sowie Silvan und Juwine, gegen den einen Fehler begangen hat. Gleich ist der Schlussbogen erreicht. Quick Photo weiterhin in Front. Quick Photo. Außen Mike Bay, dahinter Latin Lover, innen Homer vor Profiler SL und außen Vicky. Ausgangs des Schlussbogens, Quick Photo in Führung, nun kommt der Angriff von Latin Lover. Nummer 9, Mickey Bay, unreine Gangart. Quick Photo in Front, aber angegriffen von Latin Lover, der vorbeigeht. Latin Lover im Einlauf, klar voraus. Latin Lover vor Quick Photo, dahinter Kampf um Rang 3 zwischen Vicky, außen kommt auch noch Mike Bay. Aber Latin Lover in Ziellinie voraus. Latin Lover gewinnt. Mario Santarico damit in Führung. Nummer 6, You Win Again, Galopp. Dritte wird Vicky. 7 vor 5 und 3 vorläufig.